Hallo und herzlich willkommen zu einer neuen Episode. Wir haben das Halbzylinder Abus Titanium TI12 mit 5 Pins. Hat eine Sicherheitsstufe von 3. Aber wir versuchen das jetzt mal gemeinsam zu picken. Also es ist wirklich so. Und wir probieren das jetzt aufzubekommen. Und die 5 Pins zu manipulieren. Das war Pin 3. Pin 4 und 5 haben sich durchs Antippen schon gebunden. Das war Pin 1. Kann aber sein, dass wir die vielleicht noch ein bisschen nachdrücken müssen. Das war Pin 4. So, nochmal Pin 5. Leichtes Antippen. Pin 4 sieht gut aus. Pin 1 sitzt an der richtigen Stelle. Pin 3. Pin 3. Pin 5. Pin 4. Dafür ist uns Pin 5 wieder hochgesprungen. So, das war Pin 5. Pin 3. Pin 2. Pin 1 war noch gelegt. Pin 5. So, jetzt sind uns alle nochmal komplett hochgesprungen. Also nochmal von vorn. Pin 2. Pin 3, Entschuldigung. Pin 1, ach, dann war es doch Pin 2, Entschuldigung nochmal. Pin 3. Pin 4. Na. Pin 4. Und wir haben es geöffnet. So, jetzt passiert das, was im letzten Video auch passiert ist. Euer Schloss hakt sich jetzt fest. Dann nehmt ihr jetzt einfach ein Diamantenpick. Das sieht in etwa so aus. Und damit tut ihr nichts anderes als die Pins, die hier unten sind, wieder runterdrücken. So könnt ihr das wieder auf die Anfangsposition drehen. Ich habe natürlich auch die Schlüssel, die ich jetzt auch mal zeige, damit man das Bitting so ein bisschen nachvollziehen kann. Ich bedanke mich bei euch fürs Zuschauen und wir sehen uns dann im nächsten Video.